von Erzgebirg, du Scheizheit wieder, du trinkt ein Lied so heil, so frisch und frei. Durch alten Fichtenwald rauscht heimlich wieder, wie Glockenklang tief in de Tälerlei. Du rauscht von Berg und Tal, grüß Gott 4000-mal, ja Heimat und Vaterland, kehrt Herz und Hand. Du rauscht von Berg und Tal, grüß Gott 4000-mal, ja Heimat und Vaterland, kehrt Herz und Hand. Dort wo der Vogelbär wie Schwarzbär blühe, wo in der Hart der Humphries singt sein Lied, wo alle Himmel selbst wie Sterne glühe, wenn uns der Sonn so goldig untergeht. Du rauscht von Berg und Tal, grüß Gott 4000-mal, wir Heimat und Vaterland, kehrt Herz und Hand. Du rauscht von Berg und Tal, grüß Gott 4000-mal, ja Heimat und Vaterland, kehrt Herz und Hand. Glück auf, liebe Leid, und wieder herzlich willkommen. Busch, Baum und Walder, die färben sich ganz langsam bunt. Deshalb grüße ich euch alle und lade zur Herbstwanderung ein. Sie geht diesmal in Kirchberg los. Die ehemalige sächsische Tuchmacher-Hochburg wird auch die Stadt der 7 Hügel genannt. Sie ist im Gang vom Felsen und steht auf einem mächtigen Granitmassiv. Und das alles liegt am Rande vom Westerzgebirg. Thüringen ist nicht weit davon und das Vogtland, das liegt auch gleich daneben. Alles, was da wiebelt und wabelt und am blauen Himmelszelt, was darin kriecht, blüht und krabbelt, hat uns Gott auf seinen Platz gestellt. All das singe, all das
das Blühe ruft uns zu. Menschenherz, so frei dich an mit uns, denn du gehörst damit dazu. Tralala, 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 du gehörst damit dazu. Tralala, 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 du gehörst damit dazu. Wie die Sonne im Westen und sie gibt von Osten wieder auf. Nicht verzocht, mehr frisch und munter, geht's bergrein oder geht's bergauf? Sturm und Vaterland und Freuden, alles geht und alles vergeht. Überall zu alle Zeiten, bleibt uns treu, ist deutsche Lied. Tralala, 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 bleibt uns treu, ist deutsche Lied. Tralala, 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 bleibt uns treu, ist deutsche Lied. Was vorbei ist, kehrt nicht wieder, Traurigkeit, die bringt nicht ein. Dort wo klinge lustige Lieder, schleicht sich Kram uns euch vorbei. Über Berg und Tal durch Wälder, lasst uns freie, lasst uns ziehen. Lasst uns wandern, lasst uns singen, Gottes Wald ist doch so schön. Tralala, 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 Gottes Wald ist doch so schön. Tralala, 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 Gottes Wald ist doch so schön. Mit dem Wanderlied von unseren Günter Andun sind wir auf an der Siebenkirchberger Hügel angekommen, auf dem Bohrberg. Und da gibt es eine Ausflugsgaststätte, das Andun Günter Berghaus. Und man möchte ja fast meinen, dass unser vor 125 Jahren geborene Mundartdichter und Hamidsänger hier unter den schattigen Baum sitzt und ein Glas Bier trinkt. Oder er ist ins Gaststädel rein und macht sich dort gemütlich und schreibt die Lieder. Tja, die Schenken, die hat er ja ob nur im böhmischen oder im sächsischen Erzgebirg gerne mal besungen. Von Sachsen, wo der Schwarzbär wachsen, wo sich Bratenbach zieht, wo es noch ans Geirngstedt geht. Dort entsteht der Wirtshaus, guckt durch Busch und Baum raus, wo mir eine Tafel dran, die zeigt's in jedem Ohr. Das ist der Drackschenk, es ist weit und breit bekannt, bei drüben in Sachsen und in Böhmerland. Und lieber dort vorbei, du rest in jeden Ei. In der Drackschenk gut, da klappt er gut. Dracket klingt der Name, das ist auch der Same. Was da in dein Wirtshaus ist, denkt jeder ganz gewiss. Doch sitzt einer drinne, kriegt der Schaball inne. Mancher grüner ist nicht gut und singt sein Lied gut. So ist mit der Drackschenk, sie ist weit und breit bekannt, bei drüben in Sachsen und in Böhmerland. Und lieber dort vorbei, du rest in jeden Ei, war in der Drackschenk gut, da klappt er gut. Das gute Assen möcht man ordentlich frassen. Bier und Wein in Hüll und Füll, alles gut und kostet nicht viel. Ist man wenig besoffen, kann man auch dort schlafen. Die ganze Nacht, den ganzen Tag, wenn's passt, die ganze Woche. So ist in der Drackschenk, sie ist weit und breit bekannt, bei drüben in Sachsen und in Böhmerland. Und geh mal dort vorbei, du
essen jeden Ei. War in der Trackscheck gut, da klappt ja gut. Neulich war ich drinne, ich war schon bald inne, gesungen haben wir und gelacht, bis tief in finster Nacht. Das Bier war gut und das Essen, hätt bald drauf vergessen, so hetzen zu lahm, ich kam bald nimmer am. Schuld war der Trackschenk, bis weit und breit bekannt, bei drüben in Sachsen und in Böhmerland. Und gehen wir dort vorbei, du essen jeden Ei, war in der Trackschenk gut, da klappt er gut. Eine Trackschenk, die gibt's hier noch nicht in der Miniwald Lichtenstein. Aber 87 originalgetreue Modelle, 1:25 von anderen Schienenbauten der einzelnen Kontinente. Der Landschaftspark am Rand von unserem Erzgebirge zeigt bei jedem Wetter die architektonische und geschichtliche Vielfalt auf der Wald. Kulturelle Stätten, Gebäude und Denkmäler von allen Erdteilen und der ganzen Menschheitsgeschichte sei hier vereint. Natürlich kommt da unser Hamid, das Erzgebirge nicht zu kurz. Hallo, mein Schatz, ich weiß für dich, da gibt es nirgendwo Ersatz. Hallo, mein Schatz, heute weiß ich, hier an deiner Seite ist mein Platz. Ich ging einfach fort, sagte nicht ein Wort, suchte nach dem großen Glück. Die Zeit ohne dich war so schwer für mich, darum kam ich bald zurück. Hier im schönen Sachsenland, da kenn ich mich aus. In dem schönen Erzgebirge, da bin ich zu Haus. Fernweh hat mich fortgetrieben, fort von dir, du mein schönes Heimatland. Freunde, die sind mir geblieben hier bei dir, wo nur hat ich den Verstand. Hallo, mein Schatz, ich weiß für dich, da gibt es nirgendwo Ersatz. Hallo, mein Schatz, heute weiß ich, hier an deiner Seite ist mein Platz. Chemnitz, Leipzig, Dresden und der Fichtelberg, all das ist mir gut bekannt. Heimweh hat mich hergetrieben, her zu dir, du mein schönes Sachsenland. Hallo, mein Schatz, ich weiß für dich, da gibt es nirgendwo Ersatz. Hallo, mein Schatz, heute weiß ich, hier an deiner Seite ist mein Platz. Liebe Zuschauer, wir seien in Wildenfels auf dem Schloss. Und hier soll es ja Halt, Marianne, wir sind die Schlosswache von Wildenfels. Gebt uns Wegezoll. Ja, sagt man einmal, ist die Zeit stehen geblieben? Seien wir da im Mittelalter? Mitnichten, wir haben heute nur unser erstes Schlossfest. Oh, ein neues Fest im alten Gemäuer. Na dann Gratulation und ein ganz herzliches Glück auf dazu. Aber was seid ihr für ein Verein? Wir sind ein Mittelalterverein, der hauptsächlich aus jungen Leuten besteht. Wir sind bestrebt, die Jugendarbeit in der westsächsischen Region zu fördern, vor allem um der Jugend nahezubringen, die ehemaligen Waffentechniken, die Kostümschneiderei. Die Kostüme sind alle selber geschneidert, die wir tragen. Auch meine. Ritterrüstung? Auch meine Ritterrüstung, ja. Dann haben wir vor, Arbeitsgemeinschaften zu gründen, vor allem im Zinngießen, Zinnbemalung. Sieht man, kann man dann auch sehen, wenn man reingeht. Ja. Und wir hoffen damit, das Schloss Wildenfels zu einer touristischen Attraktion so im Westerzgebirge zu machen. Na, nun darf ich wohl passieren. Aber selbstverständlich. Passieren, Marianne. Danke.
Ja, habt ihr irgendwelche Essensreste mit? Zum Schluss fast gehört natürlich auch ein kleines bisschen Musik. Und da dabei, da gucken wir uns die Räumlichkeiten an, die die Wildenfelser erneuert haben. Ob große, ob kleine, ob arm oder reich, der Mensch sehnt sich egal nach Glück. Denn Geld ist nicht alles und das so ich euch. Das Schönste, das ist die Musik. Der eine spielt Flöte, der andere Trompete und da dabei geht ganz fix weg jeder Schmatz. Wenn du muss singen, Standerle bringen, Musik ist das Beste, was hat's. Ob laut oder leise, ist singe, ist Ski, es kennt ihr uns wirklich gelang. Egal ob im großen Chor oder Duett, es geht auch alleine daheim. Und tut man noch schunkeln, du kann man gut munkeln, der Nachbar, da lacht ihn zum ersten Mal an. Und deshalb tut Singen Verständigung bringen und angesteckt wird Frau und Mann. Drin singt immer wieder die herrlichen Lieder, bestärkt Herz und Lung uns Gemüt. Von Wiesen und Walder, vom Bach und vom Wald, da fahret zu manches Lied. Ein Lied von der Hand, das singe morgen, denn nirgendswo kann's auf der Welt schöner sein. Drin tun muss singen, Standerle bringe, singt mit uns und stimmt all mit ein.
Schwammenzeit frag ich jedes Ohr. Sucht den Wald in jeder Reit, atmen glanzten so. Wenn sie mir nicht giftig sei, dann sogt nein. Am kommenden Sonntag geht zwar die Sommerszeit erst zu Ende, aber wir sind mittendrin im Herbst. Und da waren Schwamme gesucht. Ach, liebe Leute, jetzt mache ich euch Appetit. Eine Pfanne, frisch gebratene Schwamme, ist das ein Genuss. Und im Herbst wird auch geerntet. Die guten alten Erdäpfeln, die gehören dazu. Was unterm Häusern ist, die Kirche dort hohler unterm Galt. Das ist für'n Bauer im Gebirg, a schießer Äpfelfalt. Bringt da zur Ernte Säckwein, was so dich nicht draus sah. Und sei auf faule auf dabei, das wird's woanders schauen. Und sei auf faule auf dabei, das wird's woanders schauen. Hei, wie das dampft und wie das riecht, wenn Rei die Schüssel hebt. Wenn rechts und links der Schäler fliegt und keine Zeit sich nimmt. Doch wie gescheit und knauselit mit Butter oder Quark. Mit Gruppele, mit Wurst und Fett, dort wäscht der groß und stark. Mit Gruppele, mit Wurst und Fett, dort wäscht der groß und stark. Ob Dose nur gebroten ist, ob sauer oder süß, ob Dose gar wie Kugeln ist, als Zopf und grüne Klies, ob Ei geschnitten oder rund mit Mantele Hassan. Sie schmecken gut zu jeder Stund, mal ist die Schüssel rar. Sie schmecken gut zu jeder Stund, mal ist die Schüssel rar. Drum wäscht der Deppel, du geehrt, dir wie ich amtlich gut. Ich halt dich hoch, wie sie's geehrt, und racht, wie's Liebe ruht. Dann lob ich dich mit Herz und Mund, was nicht so von mir gar. Der das sog ich aus Herzensgrund, a Deppel, du sollst lag. Der das sog ich aus Herzensgrund, a Deppel, du sollst lag. Nicht weit weg vom Gutshof Niedertschocken liegt Hartenstein. Oder Hartenstein, wie wir so sagen, in einer Landschaft mit besonderem Reiz. Man wandert an Teichen vorbei. Und hier gibt es auch in der Nähe eine Goldfischzucht. Vom benachbarten Drachenfliegerflugplatz Tierfeld kann man in die Luft gehen und zum Erzgebirg niedergleiten.
Wir besuchen Draxlermaster Siegfried Werning in Tschuggen. Nun klick auf, lieber Siegfried. Leg auf, Marianne. Siegfried, ich sah eine bunte Auswahl deiner Figürle. Aber ich stelle fest, es unterscheiden sich doch ein kleines bisschen vom herkömmlichen Angebot. Da möchte ich natürlich recht geben. Das hast du gut beobachtet. Ich meine, wir machen nach wie vor unsere erzgebirgische Volkskunst, traditionelle Volkskunst, wie der Rachermanner, der Engel, in Baumbehang vor Weihnachten, in Straußbehang vor Ostern. Osterhosen sei dabei. No, guck an. Aber dann haben wir uns überlegt, muss ja noch ein bisschen was Neues mitkommen. Ne? Dann haben wir Märchenfiguren aus den Gebrüder Grimm entwickelt. Guck an. Da ist es Aschenputtel zum Beispiel, der Hex mit Hänsel und Gretel, Rotkäppchen und Wolf. Oh, schön. Bis der Schnee kommt, haben wir uns überlegt, muss die Frau Holle noch stehen, Ja. die Goldmarie und die Bechmarie. Na, ist ja herrlich. Aber ihr habt auch noch eine ganz tierische Idee, soweit mir bekannt Ein ist. Gitter war überhaupt nicht. Ja, die Fischele, die haben wir als erstes für uns gemacht. Auf einer Werkweise haben wir sie draufgesetzt. Ja. In Leiden haben sie gefallen, haben uns gefragt, kann man auch welche kriegen. Dann haben wir sie in Leiden gemacht. Und mittlerweile hängen sie an den Briefkasten, über der Haustür auf die Gartenzaun stecken sie. Den muss man haben. Ne? Den müssen wir haben. Gerade wie Jüngeren Zuschauern, wenn er keinen Vogel selber hat, bei uns kann er nicht kriegen. Also, liebe Zuschauer, ihr habt's gehört, ihr könnt euch hier wenden. Alles Gute für dich, immer eine gute Hand beim Draxeln und beim Bemolen und alles Gute. Danke, Marianne. Und nun, liebe Leute, zu einem anderen Familienbetrieb. Es musizieren Vater und Sohn Krampe. Der Thomas beherrscht sogar das seltene Instrument bei uns hier im Erzgebirge, das Hackbrett. Und das stammt aus dem frühen Mittelalter. Das Volksmusikduo spielt für uns am Forsthaus zur Prinzenhöhle auf. Mehr als anderswo in unserem Erzgebirge gibt es in Dachreck Schlösser und Burgen. Schloss Hartenstein steht als Ruine im Dornröschenschlaf da und soll irgendwann einmal fürs Sommertheater wieder wachgeküsst werden. Ganz anders auf Burgstein, in den alten Gemäuer, da herrscht Lärm. Im Museum wird gezeigt, wie es seit dem frühen 13. Jahrhundert hier so zuging. Es wurde gejagt, gefoltert. Man ist mal auch als Schlossgespenst verscheucht. Gut oder Racht und Schlacht gelebt und natürlich geliebt. Davon wusste auch der bekannteste Sohn Hartensteins ein Lied zu singen.
Im 17. Jahrhundert war Paul Flemming einer der bedeutendsten deutschen Dichter. Er schrieb das Schienekusslied und viele Gedichte. Der kleine Moor ist der Manschettenhans. Der Hofner war nur 80 cm groß. Vielleicht hat er den berühmten sächsischen Prinzenraub miterlebt, der hier in Hartenstein 1455 zu Ende ging. Der Hausherr wird's wissen, Prinz von Schönborg-Hartenstein. Der sächsische Prinzenraub, der war ja im 15. Jahrhundert einer der größten Kriminalfälle. Was war eigentlich wirklich los? Der Manschettenhans war jedenfalls nicht beteiligt, weil der ist erst 200 Jahre später auf die Welt gekommen. Aber der Prinzenraub war tatsächlich der größte Kriminalfall damals. Der schönburgische Vasall Kunz von Kaufungen, der hier auf der Burg Stein gelebt hat, hat nach einer Privatfehde mit dem Herzog von Sachsen keinen anderen Ausweg gesehen, als seine beiden Söhne in Altenburg zu entführen und unglücklicherweise eben auch hier im Schönburgischen Wald zu verstecken. Nach einer Woche war aber die ganze Sache erledigt und der Kunz von Kaufungen ist leider auch in Freiberg eben hingerichtet worden. Prinz von Schönborg, Ihre Familie war aber nicht direkt verwickelt. Nachdem das Urteil außerhalb des schönburgischen Territoriums stattgefunden hat, waren wir also nur sehr indirekt verwickelt. Die Schönburger waren ja 600 Jahre hier in Sachsen ansässig, mussten leider 1945 eben hier, mein Großvater und mein Vater und seine Geschwister mussten hier abziehen und sind also nach zweijährigen Herumirren in Wien gelandet, wo ich auch geboren bin, was man auch hören wird, nehme ich an. No? Und hatten Sie noch Verbindungen ins Erzgebirge? Wir haben sehr viel Verbindung gehabt, nicht nur der Weihnachtsstern, der also auch unter dem Christbaum in Wien geleuchtet hat, sondern auch die Sprache, der sächsische Dialekt, in den mein Vater und seine Geschwister immer wieder zurückgefallen sind. Letztlich aber haben wir hier vor 3 Jahren eben begünstigt nach dem EALG von der Treuhand das Herzstück des großväterlichen Besitzes zurückkaufen können und auch hier von der Stadt Hartenstein die Burg Stein zurückgekauft und sind hier, wie Sie gesehen haben, im Hof schwer beschäftigt, die Hofanlage herzurichten und sind gerade hier in dem Saal, sieht man leider nicht mehr, was wir für eine große Investition machen mussten. Wir haben nämlich hier den Boden total renoviert und man sieht eigentlich besser von der Rückseite eine spätgotische Holzdecke wieder herausgeholt, die also unmittelbar mit dem Fußboden verbunden ist und praktisch im ganzen ersten Stock eben die Decke verziert, die man vorher aber nicht gesehen hat, weil sie abgehängt war. Prinz, leben Sie wieder hier in Sachsen und fühlen Sie sich schon ein kleines bisschen wie Ihr Erzgebirger? Es wird noch eine Weile dauern. Es ist auch ein Problem, dass ein wirtschaftlicher Druck noch immer vorhanden ist, dass ich also in Wien sitzen muss. Die Kinder gehen dort noch zum Teil in die Schule. Auf der anderen Seite wächst hier ein Wirtschaftsbetrieb immer stärker heraus. Ich muss hin und her fahren, aber ich muss sagen, man gewöhnt sich immer schneller daran, auch wenn ich die Sprache noch nicht lernen kann. Ich bedanke mich ganz herzlich fürs Gespräch und möchte mich mit dem herzlichen Glück auf verabschieden. Glück auf.
60 Mark 60 kostet echter Hartensteiner und man kann ihn ganz bequem mit heimnehmen. Ich bin an der Weg der Hartensteiner Sterle hier im Familienbetrieb Hertel. Tja, liebe Leute, hier weihnachtet's schon. Ich grüße dich, Peter Hertel, als Buchbindermeister. Sag mal einmal, bei euch ist wohl das ganze Jahr über Adventszeit. Ja, Marianne, wir stellen ja die Sterne auch von Januar bis Dezember her. Mein Großvater, der hat mal einen entwickelt und hat ihn aber nicht, der ging nicht auseinanderzunehmen. Und mein Vater hat es dann weiterentwickelt, damit man den Stern auseinandernehmen kann, dass die Spitze da einschnappt. Übrigens, unser Familienbetrieb steht seit 1908. Und die Sterne, die stellen wir seit 40 Jahren her. Also nur von Januar bis Dezember. Ja. Und das ist das ganze Geheimnis? Nee, so einfach ist das nicht. Nach dem Stanzen geht ja erstmal richtig die Handarbeit los. Aluminiumfolie, die ist auf Spezialpapier kaschiert, Leuchtpapier hinterlegt und dann in Pressspan, Maschinenkarton, Lampenschirmkarton, was übrigens meine Tochter und die Margot in liebevoller Handarbeit und Präzision zusammenbauen. Das ist ja herrlich. Na, und kannst du mir nur verraten, wo kriegt man denn nur die Wunderwaage zu kaufen? Der Weihnachten kommt bestimmt. Ja, die verkauft meine Frau zu 90% im Laden, in unserem Eigengeschäft, und der Rest geht eben noch in Einzelversand, übrigens in 10 verschiedenen Farben. Na dann wünsche ich dir alles Gute, auf dass der Hartensteiner Stern noch recht lange leuchten mag. Und mir, liebe Leute, los geht's für uns. Heit geht's nach Sachsen aus, K-Musiker bleibt zu Haus, Anna bissel klimpern kann, da stimmt wieder. Wenn wir in der Hausnei kommen, sagen wir uns noch ein Krautfass zum, da legen wir den Duden drauf und spielen auf. Die Roller, dann gimmt's, Hauptsache auch wissen wir, was da nicht sei, erst klingt das frei. Mozarts reiner Freiling nicht, klar, aber Vielfalt da nicht, wenn man keine Nuden kann, er sich schier. Geht's nach Sachsen aus, K-Musiker bleibt zu Haus, Anna bissel klimpern kann, da stimmt wieder. Noch so manches schöne Flagge gibt's hier im sächsischen Hartenstein. Das Romantikhotel Jagdhaus Waldidyll soll früher mal ein Erholungsheim für die Bergleute mit ihren Familien gewesen sein. Und nu ein Geheimtipp. Hier kann man das einmalige erzgebirgische Schnitzwerk, die Gefangennahme des Prinzenräubers Kunz von Kaufungen vom Altmeister Paul Schneider aus dem 30er Jahren angucken. Früher gab's nicht mehr arme Leute in unserem Erzgebirg. Die herrliche Jugendstilvilla ließ sich der Chef vom Lugau-Elsnitzer Stahkohlenbergbau als Wohnhaus errichten. Na, und wer sich's leisten will, da kann heute im Luxushotel Schloss Wolfsbrumm Urlaub machen. Im herrlichen Park an der Zwickauer Mulde fallende Plattlitzer Art. Und hier geht unser Herbstausflug am Rande vom Westerzgebirg zu Ende. Liebe Leute, das war unsere 40. Sendung. So klingt's bei uns im Erzgebirg. Und da ist es mir ein Bedürfnis, euch allen für eure Treue, für die viele liebe Post und Anrufe ganz herzlich zu danken. Nun wünsche ich mir, dass ihr alle gesund bleibt, damit wir uns im Winter, wenn alles tief verschneit ist, in der weihnachtlichen Hutzenstube wiedersehen. Und bis dahin bin ich wie immer Ihre und eure Marianne Martin. Die Sonne steigt hin am Wald hinein, besamte Wolkenhut. Wenn jeder Licht sei Bein sei stehen und schmeckten großen Hut. Sie ist fein.
Frieden durch der Post. Es klingt